Meine liebsten Zuschauer, hallo und herzlich willkommen zum nächsten Part von Need for Speed Underground. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Mein Name ist Energy Mirko. Beim letzten Part sind wir ja ein paar Rennen gefahren. Ich glaube, etwa so zwei, drei, vier Rennen sind wir dann gefahren. Und die haben wir ja alle zusammen gewonnen. Und jetzt ist mir da leider das Kabel im Weg. Muss ich mich jetzt schnell um das Kabel kümmern. So, jetzt geht's wieder. Und im heutigen Part haben wir also ein Turnier vor uns, ein Anfängerturnier. Da gibt es zwei Runden. Und ich glaube, es gibt nicht nur ein Rennen, das wir müssen fahren im Turnier. Ich glaube, es gibt drei Rennen, die wir müssen fahren in diesem Turnier, oder? Egal, wir schauen mal. Hast du schon von Eddie gehört? Der Typ mag keine Spielchen. Wende dich an TJ, wenn du in dieser Liga fahren willst. 6250 gibt's für das Turnier, wenn wir das gewinnen. Und das Turnier ist von Samantha. Das ist ja die, die uns auch unterstützen und wo uns aber Tuning-Teile verkaufen. Genau. Und das Turnier ist im Olympic Square. Die Fakten. Ein paar Muhelden meinen, sie können die in einer 3-Rennen-Serie in Downtown schlagen. Lässt du dich darauf ein? Ja, sicher lasse ich dich darauf ein. Also, ich lasse mich darauf ein. Nicht ich lasse dich darauf ein, sondern ich lasse mich darauf ein. Und wir lassen uns darauf ein. Hahaha. So, ein MX5-Turnier ist das. Wir müssen gegen 3 MX5 fahren. Und der davor mit dem gelben MX5 meint schon abzuhauen. Und dann mit dem orangigen MX5 meint mir zu rammen. Zum Glück hat er es nicht geschafft, mir zu rammen. Und wir sind schön in Führung momentan. Ja, bis jetzt haben wir eigentlich jedes Rennen gewonnen, bis auf das Driftrennen. Das haben wir eigentlich müssen neu starten. Aber ich glaube, das Turnier sollte für mich recht einfach sein. Wir schauen mal. So, wir nehmen da hier schön die Abkürzung. Und wir hoffen, dass kein Auto entgegenkommt. Nein, es kommt kein Auto entgegen. Sehr gut. Wir haben einen Vorsprung von 1,43. Und sie schön in Führung. So, da mal die Abkürzung nehmen. Die Abkürzung bringt mir natürlich noch mehr Vorsprung. Jetzt haben wir momentan einen Vorsprung von 2,10. Und wir düsen hier mit dem geilen Soundtrack durch die Rennstrecke. Aber wir müssen natürlich aufpassen, weil einer ist schon so sehr nah dran bei uns. Da müssen wir aufpassen. Boah, da hat jetzt was das Auto entgegengenommen. Der hat jetzt wahrscheinlich den Gegenverkehr mitgenommen. Aber zum Glück nicht. Das Rennen haben wir gewonnen mit 1,8 Hundertstel. Und sie im Moment erst im Turnier mit 8 Punkten. 2950 Style-Punkte gibt's. Und ab zum nächsten Rennen. So, weiter geht's. Na gut, man sieht, unser MX5 ist im Moment sehr langsam, weil wir natürlich noch keine Leistung drin haben. Aber ich glaube, wenn wir das Turnier gewinnen, dann bekommen wir die ersten Leistungsteile. Genau. Wir schauen mal, was wir bekommen. Aber ich habe gemeint, es ist ja so in dem Turnier, dass man dann auch Leistungsteile bekommt. So. Der hat der Zweite einen Fehler gemacht. Und wir sind momentan haben wir einen Vorsprung von 3,92. Das ist schon mal sehr gut. Ich weiss gar nicht, was für Leistungsserie das wir bekommen in diesem Turnier, wenn wir das gewinnen. Aber ich glaube, Motor da bekommen wir auf jeden Fall. Und die anderen zwei weiss ich nicht. Aber wir schauen mal, was wir alles zusammen für Leistungsteile bekommen. Natürlich bauen wir die nachher gerade ein. Nach dem Turnier. Und was ich auch noch machen möchte, ist, ich werde die Farbe vom Auto ändern. Und zwar auf Pink, auf Violett oder auf Gelb. Also da ist einer wieder sehr nah dran. Da müssen wir uns konzentrieren, nicht noch, dass er uns überholt. Aber wir haben das zweite Rennen im Turnier auch gewonnen. Sehr gut. Und ab geht's ins nächste Rennen. Ich glaube, das ist das letzte Rennen vom Turnier, oder? Jetzt mal nicht geschaut, was für Style-Punkte wir haben bekommen. Also wie viel. Ich habe jetzt einfach mal übersprungen. Weil ich direkt das dritte Rennen wollte starten. Ey, da ist einer an einem Ort hängen geblieben. Aber die anderen zwei sind sehr nah bei uns. Da müssen wir schauen, dass wir unsere Konzentration haben. So, da ist eine Abkürzung. Deswegen bin ich nicht allzu fest auf dem Gas gewesen, wo dort eine Abkürzung ist. McDonalds Werbung. Ja, das gibt's natürlich auch im Need for Speed Underground. McDonalds Werbung. Stehe ich eigentlich nicht so dazu auf McDonalds. Ich stehe eher auf Burger King. Weil es dort auch recht geile Burger gibt. Aber zwischendurch mal einmal, zweimal im Jahr ins McDonald's. Das wäre für mich kein Problem. Aber wie gesagt, ich stehe eher auf Burger King. Ich weiss gar nicht, wie es bei euch aussieht. Ob ihr lieber McDonald's oder Burger King habt. Ihr könnt jetzt gerne mal in die Kommentare reinschreiben. So, jetzt müssen wir aufpassen. Jetzt ist wieder einer sehr nah bei uns. Na gut, 2 Sekunden, das geht jetzt zwar noch. Nein, fuck! Ach du Gottverdammt, Siech noch einmal. Das ist jetzt ein Fehler von mir gewesen. Nein, die lasse ich jetzt nicht vorbei. Wir müssen entweder Zweit oder Erst werden, damit wir noch das Turnier gewinnen. Das ist jetzt das zweite Rennen, das wir verloren haben. Beim Spiel. Aber wir sind, glaub, bei der Gesamtwertung sind wir, glaub, erst, oder? Jawohl, 22 Punkte. Sehr cool. 811 Style-Punkte gibt's. 6250 kommen auf unser Konto und wir haben Motorauspuff freigeschaltet. Das ist ein Leistungsupgrade. Und nochmal ein Leistungsupgrade Antrieb. Und nochmal ein Leistungsupgrade, und zwar Reifenpaket. So, weiter geht's. Tunen wir mal das Auto, oder? Gehen wir mal vorbeischauen. Hey, wie sieht's aus? Gefällt's dir? Dann musst du siegen. Kein Sieg, keine fetten Autoteile. Das stimmt. Willst du cool aussehen und schnell fahren? Kauf deine Upgrades bei mir und du wirst schnell zur Elite gehören. Wie ziehst du alle Blicke auf dich? Genau, mit ein paar Upgrades an deinem Wagen. Willkommen in der Lackiererei. Für einen neuen Look, spritze deinen Wagen oder Einzelteile um. Ja, was ich jetzt sehr gerne machen. Okay, pink gibt's nicht. Dafür nehmen wir den im Gelb. Und ich würde sagen, Karosserie können wir auch noch ändern. Jetzt ist die Frage, ob Sniper oder Ass. Da tue ich mir meistens selber sehr schwer beim Tuning. Wir nehmen jetzt einfach mal Sniper. Hinten macht es das Ganze ein bisschen breiter mit Sniper. Und S macht das Ganze ein bisschen dünner. Und würde ich sagen, nehmen wir da S. So, und jetzt wir sind dann da der Sniper oder S. Dann nehmen wir Sniper. Spoiler passt nicht so drauf. Auf MX-5. So. Try Slowed oder Speed? Das ist jetzt natürlich die Frage. Ich würde sagen, wir nehmen da Speed. Dachspoiler geht noch nicht. Na gut, Dachspoiler passt noch nicht so zum MX-5. Standardfelgen bringen's einfach nicht. Ja, Standardfelgen ist die Scheiße, ich weiß. So, ist es denn hier bei NK? Ja, NK ist das. Boah, die sehen nice aus. Erst mit den ganzen Extras aus dem Zubehör wird dein Wagen Spitzenklasse. Spitzenklasse, so, so. Neonröhre. Ach so, das macht das Ganze unten natürlich. Mit der Farbe. Ich würde sagen, dann nehmen wir grünes Neon. Gut, da können wir noch gar nichts ändern. Und dann da? Auch noch nicht. Okay. Auspuff können wir auch noch nicht ändern. So, jetzt können wir noch die Scheibenfolie natürlich ändern. Da nehmen wir hellschwarze Folie. Und jetzt gehen wir zur Hier kannst du Leistung. Upgrades kaufen und einbauen, um aus einer Katze einen Löwen zu machen. Also jetzt haben wir Motor, Auspuff, Antrieb und Reifen. Zeit, deinen Motor aufzurüsten. Diese Optionen verbessern die Motorleistung. Das stimmt. Jetzt ist die Frage, ob Hersteller-Kit 2 oder Hersteller-Kit 3 oder Hersteller-Kit 4 oder Hersteller-Kit 5. Na gut, Hersteller-Kit 5 gibt es gar nicht. Aber es gibt vier Hersteller-Kit und ich würde sagen, dann nehmen wir mal Hersteller-Kit 2. Schaltupgrades bringen dir mehr Power. Neue Schaltpakete verkürzen die Schaltwege. Das stimmt. Dann nehmen wir auch das Nummer 2 von Kits. Deine Reifen brauchen neues Profil. Mit besseren Reifen hast du auch mehr Grip. Das stimmt. So. Ich glaube, für das nächste Leistungsturnier, für das nächste Turnier, bekommen wir ECU, Turbo und Bremsen. Genau, auch Stufe 1 natürlich. So, ich würde sagen, ein Rennen geht noch, oder? Zeitfahren. Schick, oder? Ich schicke Ihnen den Himmel. Sie vermasseln's. Kannst du's besser? Zeig's. Vielleicht helfe ich dir dann. Pass auf, Kid. Zeig mir, dass du es verdienst, und ich gebe dir ein Upgrade. Aber wenn du es eingebaut hast, vergiss nie, wer dir zum Sieg verholfen hat. Das stimmt, DJ. Das heisst, also wenn wir das Zeitfahren gewinnen, in 1,35 am Flughafen, im Stadtzentrum, bekommen wir ein Leistungsupgrade vom DJ. Die Fakten. Fahren in 1,35 vom Flughafen ins Stadtzentrum und schau nachher, was DJ für dich auf Lager hat. Natürlich auch im Schwer. Und ich glaube, als erstes gibt es keinen Gegenverkehr. Das kommt, glaube ich, erst am Schluss. Oder es gibt gar keinen Gegenverkehr. Eins von beidem. Egal, wir schauen mal. So, Achtung, da kommt eine böse Kurve. So, da nicht auch ab dem Gas müssen, weil sonst wäre ich da bei diesen Stangen hängen geblieben. So. Ich weiß jetzt zwar nicht, ob es im Moment sehr gut aussieht, ob wir ein Leistungsupgrade bekommen oder nicht. Das werden wir dann am Schluss sehen. Aber ich denke, das sieht gar nicht gut aus. 19 Sekunden haben wir noch Zeit. Ah! Ah, es kann ganz knapp länger. Ich glaube, 2 Sekunden oder 3 Sekunden ist uns noch übrig geblieben. 1,33,11. Jawohl! 344 Style-Punkte. Und wir bekommen eine Style-Prämie. Option hat dein Auto als Cover gedruckt. Sehr schön. 150 wäre auf unser Konto gut geschrieben. Und die Rennstrecke ist, glaube ich, im Quick Race jetzt verfügbar. Und wir bekommen ein Leistungsupgrade vom DJ. So, Prämie einsammeln. Also, du hast gewonnen. Dann such dir ein Upgrade aus, aber versuch, es nicht kaputt zu machen. Hm? So, jetzt ist die Frage, ob Motorauspuff, Antrieb oder Reifen. Motorauspuff bringt uns mehr Beschleunigung und mehr Höchstgeschwindigkeit. Antrieb bringt uns mehr Handling und Reifen bringt uns auch ein bisschen mehr Handling, aber ich würde sagen, wir nehmen Motorauspuff. Möchtest du das Teil auswählen? Ja. Fürs Erstellen von einem Wagen mit einem Stern. Option. Toll. Da du jetzt auf Option Auto abgebildet bist, wird dein Wagen in Frankreich voll berühmt. Ah, Option, nicht Option. Option. Okay, Spezialtuning. Option Auto. Sehr geiles Coverbild, muss ich sagen. So, ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Part wieder. Ich wünsche euch noch alles Gute und noch einen schönen Sonntag. Ich bin draussen, euer Energy Mirko. Bye bye.